Herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute machen wir mal ein Unboxing-Video. Und ja, jetzt stelle ich mal ganz kurz die Dinge ein bisschen weiter nach unten, ne? So, jetzt machen wir mal ein Unboxing. Also ein bisschen so, passt, müsste so gehen. Machen wir ein kleines Unboxing-Video. Und zwar hier mit einem Packerl. Gucken wir mal rein. Ich weiß selber nicht, was drinnen ist. Ja, das sieht gut aus. Alter. So. Es ist drin, das könnt ihr nicht glauben. Eine HD Webcam für YouTube. Also HD Webcam plus Headset. Das packen wir jetzt einfach mal aus. Also ich drehe auch so zu mir hier. Ich hoffe, ihr mich seht. So, dann machen wir das hier mal auf. Das müsste so gehen, oder kann man es hier so rausziehen? Ich mache mal von unten auf, weil wow, so. Sehr cool. Also von meinem Papa und von meiner Mama. Also Grüße geht raus an Mama und Papa, genau. Ein Mikrofon, oder? Wow, jetzt ist schon, ja, egal. Wenn ich jetzt haben wir hier auch so eine kleine. Sehe ich komisch aus? Ich weiß es nicht. Hallo, hallo? Ja, ich muss es, glaube ich, noch größer stellen. Geht das? Ja, geht. Legt. Achso, andersrum. Ja, das. Ja. Ja, ist ganz. Ja, es passt sogar. Ja. Ja, dann, wie gesagt, Grüße geht raus an Mama und Papa, die Besten. So, jetzt gucken wir mal weiter. Ja. Das ist eine Webcam. Müssen wir mal gucken, ob man die 270p. Ja, geil. Wieso? Aha. Wo kann man das dann hier irgendwie so, ja? Also ich weiß nicht, wie man das jetzt dann ran tut. Aber ich drehe mal ganz kurz die Kamera wieder nach unten. Ne? So. Wie gesagt, ich habe jetzt hier eine Webcam. Muss ich halt auch mal fragen, wie gut angeht. Wie gesagt, ein Headset mit Lautsprecher halt. Und damit werde ich vielleicht auch mal ein paar Videos machen. Muss ich überhaupt checken, ob man dann auch was hört vom Spiel. Weil das weiß ich jetzt eben nicht. Weil ich habe mal gehört, ich habe mal ein Video gedreht, was aber nicht auf YouTube ist, weil das eben nicht ging. Dass ich mal meine Headset auf hatte. Und dann habe ich aber, hat man das einfach gar nichts gehört vom Spiel. On mute. Ja, geil. Ich glaube doch, es geht. Es geht, Digga. Geilometer. Okay, ja, dann hier sieht man es. Hier sind zwei Kabel, ich glaube fürs Handy. Oder ja, hier für Ton und hier für Lautsprecher. Das ist nicht für Handy. Okay? Hier sieht man es. Warte. So. Also hier sieht man es hier. Und ja. Ist schon ganz geil. Hier kann man dann reinreden.
Und dann würde ich mal sagen, so, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr mehr von Unboxing-Videos haben wollt, dann schreibt es mir in die Kommentare, lasst ein Abo da und dann würde ich mal sagen, ciao. Leute, also ich könnte nochmal sehen, was ich alles habe. Dann würde ich mal sagen, ciao.